Der Swingcolor Glattputz ohne Körnung sorgt für glatte Wandflächen und gleicht Unebenheiten aus. Für ein optimales Endergebnis und zur Auswahl der richtigen Grundierung prüfen Sie den Untergrund vorab auf Haftung und Saugfähigkeit. Bei leicht sandenden, kreidenden oder stark sowie ungleichmäßig saugenden Untergründen ist eine vorherige Grundierung mit dem Swingcolor Universal Tiefgrund zur Verfestigung des Untergrundes erforderlich. Tragen Sie hierfür den Universal-Tiefgrund gleichmäßig mit einer Tiefgrundbürste auf. Achten Sie darauf, angrenzende Flächen zu schützen. Für eine optimale Haftung des Putzes verwenden Sie den Swingcolor-Haftgrund als Grundanstrich. Vor dem Materialauftrag muss der Putz mit einem leistungsstarken Rührgerät aufgerührt werden. Der Glattputz lässt sich mit einem Edelstahlglätter oder einem Moosgummiroller gleichmäßig auftragen. Im Anschluss glätten Sie die Fläche direkt mit einem Edelstahlglätter. Nach der Trocknung entfernen Sie kleine Unebenheiten oder Kanten mit einem feinen Schleifpapier. Säubern Sie im Anschluss die Fläche vom Schleifstaub. Für einen anschließenden Farbanstrich grundieren Sie die verputzte Fläche vorab mit dem Swingcolor Universal Tiefgrund. Ob weiß oder farbig, individuelle Farbwünsche für eine Schlussbeschichtung sind mit Swingcolor realisierbar.